Das Velo muss revolutioniert werden, so damit wir in Zukunft auf das Velo zählen können. Was mich sehr, sehr stört, ist die Kette. Eine Kette, wo erstens mal immer rausgeht, wenn man, also meistens in den dümmsten Moment, dann wo einfach zum Reinmachen wieder maximal mühsam ist und dann hast du natürlich nachher ganz dreckige Hände. Wir sind im 21. Jahrhundert. Ich glaube, es sollte doch mittlerweile eine bessere Möglichkeit geben, wie so eine huere scheiß Velokette. Ich meine schon klar, heutzutage hast du ja Velos mit irgendwie 24 Gängen. Ich meine, wer braucht das? Unnötig. An das schaffen sie wieder, weißt? 25, 30, 40 Gänge, das ist wieder möglich. Aber das Konzept von der Kette umzudenken, das schaffen sie nicht. Elon, kümmere dich um das. Ich meine, beim Auto geht ja auch nicht irgendwo eine Kette raus, dass es nicht mehr funktioniert. Aber beim Velo, und was auch noch wirklich fürchterlich ist an Velos, ich meine, es ist wichtig, einen Helm zu tragen. Natürlich. Aber sorry, wie scheiße sehen Helme aus? Das könnte wirklich mal jemand sich überlegen, wie man einen Helm so gestaltet, dass man erstens mal einfach seine Frisur nicht zerstört und zweitens mal einfach auch, während man den trägt, nicht dämlich aussieht. Das wäre noch etwas für zum Beispiel für den Kanye. Ja, ich meine, anstatt immer irgendwelchen Bullshit rauszulassen, könntest du dich einfach auch mal darum kümmern, zum das Velo-Outfit zu revolutionieren. Abschliessen von einem Velo ist eine Wissenschaft. Man sieht immer wieder einfach an irgendwelchen Pfosten, sieht man Velos ohne Räder. Wer macht so etwas? Was denkst du jetzt? Ah, oh, geile Räder, komm, die nehme ich jetzt mal mit. Ja, die Räder hängen mir jetzt die an die Wand oder irgendwie, also weißt, was soll das? Ich meine, Velos sind ja nicht billig. Ja, es ist nicht diebstahlsicher, es ist nicht praktisch, auch der Sattel. Es ist auch nicht bequem immer. Was schaffen wir an Autos, an Flugzeugen, an Raketen und was weiß ich alles? Aber Velos bleiben. Einfach, bleibt so, wie es ist. Ich meine, klar, E-Bikes sind erfunden worden, aber ganz im Ernst. Also, wer fährt E-Bikes? Es soll Velos geben, die die Leute nicht mehr davon abhalten, Velos zu nehmen. Das Problem überwiegt den Nutzen. Und deshalb gehe ich lieber zu Fuß. Scheiss mir an. Es ist einfach einfacher.